Heute beginnt für Sie alle ein neuer Lebensabschnitt. Ab heute sind Sie Studentinnen und Studenten der Technischen Hochschule Deggendorf. Oder wie es speziell bei uns in Deggendorf heißt, ab heute gehören Sie zu den Quietschis. Ich wünsche Ihnen für heute einen großartigen Erstsemestertag. Kommen Sie gut an, feiern Sie schön hier an der Technischen Hochschule in Deggendorf. Vielen Dank.